Sie hören 5 Ansagen am Telefon. Zu jedem Text gibt es eine Aufgabe. Ergänzen Sie die Telefonnotizen. Sie hören jeden Text 2-mal. Beispiel: Beispiel pa lang to. Hier ist die Zahnarztpraxis Dr. Schneider. Wir sind im Urlaub. Am Montag, dem 30. August, ist unsere Praxis wieder geöffnet. Bei Problemen können Sie einen Termin bei unserer Kollegin Frau Dr. Schwarz, Kaiserstraße 42, Telefon 069 24 43 77 bekommen. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 1. Hallo Lola, hier ist Anne. Wegen heute Abend. Ich fühle mich nicht so gut und möchte nicht tanzen gehen. Vielleicht könnten wir zusammen einen Film sehen bei mir zu Hause. Es kommen einige gute Filme im Fernsehen. Ist das okay für dich? Kommst du vorbei? Sag mir Bescheid. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 2. Guten Tag, Frau Schneider. Sie haben doch bei uns einen Deutschkurs gebucht. Vielleicht wissen Sie es noch nicht, wir sind umgezogen. Die Sprachschule ist jetzt in der Königsstraße 14 gegenüber vom Bahnhof. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 3. Hallo Nadja, wir gehen heute Abend ins Kino, oder? Der Film fängt um 20 Uhr an, aber ich glaube, es ist besser, wenn wir schon eine halbe Stunde früher an der Kasse sind. Sonst bekommen wir vielleicht keine Karten mehr. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 4. Guten Tag, Herr Schmidt, hier Firma Textil. Wir haben ein kleines Problem. Könnten Sie am Samstagvormittag arbeiten, von 9 bis 14 Uhr? Frau Schneider ist leider krank geworden. Ab 14 Uhr kann Frau Georgieva kommen. Wir haben sie schon gefragt. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 5. Hallo John, ich habe gerade im Internet gesehen, dass unser Zug nach München heute doch nicht von Gleis 4 abfährt. Treffen wir uns um 1:30 an Gleis 21? Bitte hören Sie den Text noch einmal. Okay, noch einmal natin yung 1 bis 5. So gut und möchte nicht tanzen gehen. Sie hören jeden Text 2-mal. Beispiel:
Hier ist die Zahnarztpraxis Dr. Schneider. Wir sind im Urlaub. Am Montag, dem 30. August, ist unsere Praxis wieder geöffnet. Bei Problemen können Sie einen Termin bei unserer Kollegin Frau Dr. Schwarz, Kaiserstraße 42, Telefon 069 24 4377 bekommen. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 1. Hallo Lola, hier ist Anne. Wegen heute Abend. Ich fühle mich nicht so gut und möchte nicht tanzen gehen. Vielleicht könnten wir zusammen einen Film sehen bei mir zu Hause. Es kommen einige gute Filme im Fernsehen. Ist das okay für dich? Kommst du vorbei? Sag mir Bescheid. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 2. Guten Tag, Frau Schneider. Sie haben doch bei uns einen Deutschkurs gebucht. Vielleicht wissen Sie es noch nicht, wir sind umgezogen. Die Sprachschule ist jetzt in der Königsstraße 14 gegenüber vom Bahnhof. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 3. Hallo Nadja, wir gehen heute Abend ins Kino, oder? Der Film fängt um 20 Uhr an. Aber ich glaube, es ist besser, wenn wir schon eine halbe Stunde früher an der Kasse sind. Sonst bekommen wir vielleicht keine Karten mehr. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 4. Guten Tag, Herr Schmidt, hier Firma Textil. Wir haben ein kleines Problem. Könnten Sie am Samstagvormittag arbeiten, von 9 bis 14 Uhr? Frau Schneider ist leider krank geworden. Ab 14 Uhr kann Frau Georgieva kommen. Wir haben sie schon gefragt. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 5. Hallo John, ich habe gerade im Internet gesehen, dass unser Zug nach München heute doch nicht von Gleis 4 abfährt. Treffen wir uns um 1:30 an Gleis 21? Bitte hören Sie den Text noch einmal. Hören Teil 2. Sie hören 5 Informationen aus dem Radio. Zu jedem Text gibt es eine Aufgabe. Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Und hier eine Meldung der Verkehrsbetriebe. Heute halten die U-Bahnen nicht am Hauptbahnhof. Fahrgäste zum Hauptbahnhof, bitte nehmen Sie die U-Bahn bis zum Theaterplatz. Dort stehen Busse bereit, die Sie zum Hauptbahnhof bringen.
Nummer 6. Bei Radio Pop FM können Sie 50 € gewinnen. Sie müssen nur 3 Fragen zu Pop- und Rockmusik richtig beantworten und mit ein wenig Glück gehören Sie dann zu den Gewinnern. Hören Sie jeden Samstag und Sonntag zwischen 13 und 18 Uhr Radio Pop FM, die beste Musik aus 3 Jahrzehnten. Haben Sie einen Musikwunsch? Rufen Sie an oder schicken Sie uns eine E-Mail. Wir spielen Ihre Musik. Nummer 7. Und hier der Wetterbericht. Bald ist der Winter vorbei. Im Süden wird es schön. Die Temperaturen liegen bei viel Sonne und wenig Regen zwischen 10 und 15 Grad. Im Norden Deutschlands allerdings schneit es noch einmal. Hier müssen wir noch etwas auf den Frühling warten. Nummer 8. Und hier ein Programmhinweis. Bitte achten Sie auf folgende Programmänderung. Heute Abend können Sie den Kinofilm Avatar leider nicht sehen. Sie sehen heute Abend nach dem Wetterbericht eine Fußball-Sondersendung zur Europameisterschaft. Den Film wiederholen wir zu einem späteren Zeitpunkt. Nummer 9. Liebe Hörerinnen und Hörer, jetzt einige Programmhinweise fürs Wochenende. Die Tipps für Haus und Garten hören Sie ab sofort jeden Samstagnachmittag um 14 Uhr. Die Hobbythek mit Tipps zu Hobbys und Freizeitaktivitäten hören Sie sonntags um 15 Uhr. Und alles um das Thema Arbeit und Bewerbung ab sofort nicht mehr freitags, sondern jeden Sonntagabend um 20:30 Uhr. Nummer 10. Das waren die Nachrichten und das Wetter. In wenigen Minuten um 16:10 Uhr hören Sie wieder unser Programm Neues aus der Kultur. Um 17:05 Uhr, nach den Nachrichten zur vollen Stunde, dann der Sport. Hören Teil 3. Sie hören ein Gespräch. Zu diesem Gespräch gibt es 5 Aufgaben. Ordnen Sie zu und notieren Sie den Buchstaben. Sie hören den Text 2-mal. Beispiel: Guten Tag, Frau Kuhn. Herzlich willkommen bei IT Kaufmann. Ich freue mich, Sie als neue Mitarbeiterin am Empfang begrüßen zu dürfen. Ich schlage vor, wir machen einen kleinen Rundgang und ich zeige Ihnen unser Haus. Guten Tag, Herr Meier. Ich freue mich auch sehr, hier zu arbeiten. Der Empfang ist gleich hier vorne, neben dem Aufzug? Ja, das ist dann Ihr Arbeitsplatz.
Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 11, 12, 13, 14 und 15. Unsere Kollegin Frau Schmidt telefoniert gerade. Sie zeigt Ihnen später aber alles genau. Ja, ich habe schon einige Fragen. Vielleicht gehen wir erst einmal die Treppe nach unten. Hier hinter der Glastür ist unser Lager. Dort stehen auch unsere Kopierer. Wenn Sie etwas kopieren möchten, fragen Sie einfach Herrn Dornbach. Er zeigt Ihnen alles. Jetzt nehmen wir hier den Aufzug in den ersten Stock. Hier sind unsere Computerräume. Und neben den Computerräumen finden Sie das Sekretariat und unser Schreibbüro. Im zweiten Stock sitzt unser Chef. Hier ist auch die Personalabteilung. Und über dem Chefbüro im dritten Stock ist unser Betriebsrestaurant. Das ist täglich zwischen 9 und 10 und 13 und 15 Uhr geöffnet. Wenn Kunden bei mir unten am Empfang sind und ich ihnen etwas anbieten möchte, muss ich dann immer ins Restaurant? Was mache ich, wenn es geschlossen ist? Nein, das habe ich vergessen zu sagen. Wir haben unten im Haus auch eine kleine Teeküche. Dort können Sie immer Kaffee und Tee kochen. Ah, Ich zeige Ihnen den Raum später, wenn wir wieder unten im Lager sind. Er ist direkt gegenüber. Fahren wir jetzt mit dem Aufzug wieder nach unten. Dort zeige ich Ihnen noch unsere Werkstatt. Sie gehen über den Kundenparkplatz und sehen die Werkstatträume sofort. ich habe am Eingang unten noch ein kleineres Haus gesehen. Gehört das auch zu den Werkstatträumen? Nein, das Gebäude steht noch leer. Das wird unser Konferenzzentrum. Aber es ist noch nicht fertig. Wir denken, dass wir es im Herbst eröffnen können. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Modelltest 4. Okay, wait lang. Balik ko. Ihr Arbeitsplatz. Und hier ein Programmhinweis. Bitte achten Sie auf folgende Programmänderung. Mali. Heute Abend sehen, hören Sie wieder. Hören Teil 3. Sie hören ein Gespräch. Zu diesem Gespräch gibt es 5 Aufgaben. Ordnen Sie zu und notieren Sie den Buchstaben. Sie hören den Text 2-mal. Beispiel: Guten Tag, Frau Kuhn. Herzlich willkommen bei IT Kaufmann. Ich freue mich, Sie als neue Mitarbeiterin am Empfang begrüßen zu dürfen. Ich schlage vor, wir machen einen kleinen Rundgang und ich zeige Ihnen unser Haus. Guten Tag, Herr Meier. Ich freue mich auch sehr, hier zu arbeiten. Der Empfang ist gleich hier vorne, neben dem Aufzug? Ja, das ist dann Ihr Arbeitsplatz. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 11, 12, 13, 14 und 15. Unsere Kollegin Frau Schmidt telefoniert gerade. Sie zeigt Ihnen später aber alles genau. Ja, ich habe schon einige Fragen. Vielleicht gehen wir erst einmal die Treppe nach unten. Hier hinter der Glastür ist unser Lager. Dort stehen auch unsere Kopierer. Wenn Sie etwas kopieren möchten, fragen Sie einfach Herrn Dornbach. Er zeigt Ihnen alles. Jetzt nehmen wir hier den Aufzug in den ersten Stock. Hier sind unsere Computerräume. Und neben den Computerräumen finden Sie das Sekretariat und unser Schreibbüro. Im zweiten Stock sitzt unser Chef. Hier ist auch die Personalabteilung. Und über dem Chefbüro im dritten Stock ist unser Betriebsrestaurant. Das ist täglich zwischen 9 und 10 und 13 und 15 Uhr geöffnet.
Wenn Kunden bei mir unten am Empfang sind und ich ihnen etwas anbieten möchte, muss ich dann immer ins Restaurant? Was mache ich, wenn es geschlossen ist? Nein, das habe ich vergessen zu sagen. Wir haben unten im Haus auch eine kleine Teeküche. Dort können Sie immer Kaffee und Tee kochen. Ah, Ich zeige Ihnen den Raum später, wenn wir wieder unten im Lager sind. Er ist direkt gegenüber. Fahren wir jetzt mit dem Aufzug wieder nach unten. Dort zeige ich Ihnen noch unsere Werkstatt. Sie gehen über den Kundenparkplatz und sehen die Werkstatträume sofort. ich habe am Eingang unten noch ein kleineres Haus gesehen. Gehört das auch zu den Werkstatträumen? Nein, das Gebäude steht noch leer. Das wird unser Konferenzzentrum. Aber es ist noch nicht fertig. Wir denken, dass wir es im Herbst eröffnen können. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Modelltest 4. Hören Teil 1. Okay, so das ist alles für hören. Okay. Fertig. Fertig. Not yet, Ram. Sandali lang po. Sige po. Magulo na yung buhay ko. Ay, nako. Ay, nako. Sinusulat ko lang, Ram. Sige lang po. Ayan, masabihin namin dito score namin. Kahit tissue. Okay. Okay, so check muna natin. Korrigieren wir. Zuerst so fangen wir mit Hören Teil 1. Okay, Nummer 1, nicht in die Disco, lieber Zu Hause. so lieber bei Anna zu Hause. Bei Anna zu Hause. Sige, okay na. Ano, zu Hause. Hindi na naman dadami to. Bravo. Okay, consider ko. Pero sa exam dapat complete. Okay, Oh my Nummer God. 2, Königstraße, wo gegenüber Bahnhof. Bahnhof, genau. Bahnhof. Okay. Treffen, wann? Ay, na. Half Stunde ng 5:20. So, mga 6 o'clock. Sabi niya, halb Half. 8.
Oder halb acht. So half 8 o'clock. 19:30. Or pwedeng halb acht. Okay, so hier Firma Arbeit am Samstag von 9 bis 15 Uhr. 9 bis 14 Uhr, genau. Okay. Und dann Nummer 5. Heute von Ano? gleich, 23. Gleis, Gleich Gleis 21. ein. Hindi ko maintindihan. Hello po, Frau. Ano yan? Yung number phone po, hindi po siya halb 21. Hindi, kasi Sugnak München, so saan daw? Saan manggagaling? So from Gleis, platform 21 yan. Station po siya, hindi Oo. po oras. Hindi. Okay po. Okay. Okay, next. So, wie kann man 50 Euro gewinnen? So, steht Nummer 7. Es gibt Schnee. Schnee? Okay, Nummer 8. B. Einen Film. Einen Film. Nummer 9. C. Am Sonntag. Nummer 10. B. Das Sportprogramm. Das Kulturprogramm C. Ay. Ito na naman ako. Okay, next. Ay, naku, wala akong gawin. Ito, nahirapan na naman ako dito. Dumugunan. Sagutin mo, Kayla. So, was ist im Lager? Oder wo ist das Hello. Lager? Buxtabe B. Charot. Charot. Ako, Ikaw, Frau, ano sa'yo? Genau. Okay, wo ist Chefbüro? Buxtabe E. Buxtabe sabi niya, hindi sabi niya, in zweiten Stück ist das Chefbüro. Oben ist das Restaurant, sabi niya, di ba? So, F yan. So, F, genau. Uy, tumama ako. Hindi na ko. Sa restaurant. Okay. Wo Wo ist der Computerräume? Computerräume, ang sinagot ko, neben dem Computerraum. Sabi G. D, genau. Ay, D. Maria. Maria. Im ersten Tag. Konferenzzentrum?
A. E. E. Ha? E. Gang. Okay. Nagkamali ako nga. Pinalitan ko pa yung sa Und am Werkstatt ist B. G sa Parkplatz, beim Parkplatz. Ay, shucks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 over 15. Ano ba yan? Scoring sa TELC ganyan lang din. 15, ganun. 7. Okay, next. Lesson. Wir arbeiten in Ihrem Bad, suchen Sie Farbe. Saan yan, Frau? Lesson na tayo. Sa lesson. B ang sagot. B ist richtig, genau. Bauen und renovieren. Okay. Nummer 2. Sie möchten Ihre Musik auf dem Computer neu ordnen und suchen eine Software dafür. C. Underwriting. Richtig. Okay. Nummer 3. Sabi A. Richtig. Nummer 4. B. B. Nummer 5. A. Uy, perfect. Ay, ang galing ko magbasa. Perfect yung first time. Oh, ito na. Okay, next. Okay. Hanap na tayo ng ano dito, mali. Nummer 6. Richtig. Jasminta Batay hat in Iran ihr drittes Kind bekommen. Ang sabi niya dyan, wait lang. Lahat, Dresden Kim. O, ayan na, bro. Sa second, second and third. Hat Dresden Kim bekommen. Saan? Yung first two sentences, second and third sentence. An actress and a musician, Jasmine Tabatabay, hat ihre drittes Kind bekommen. Der iranische Musikerin namatay hat ihre drittes Kind bekommen. Der Vater ist Ano, bakit falsch? Ba? Okay. Sie hat beide Nationalitäten. Der ist ein bekannten Schauspieler. Moment, Zurzeit lebt sie in Deutschland. Sie hat beide Nationalitäten. So 1986. So dito is richtig nga. Bigan. Oo, richtig.
Sa Iran daw kasi Yasmin Tabat-Tabay hat im Iran drittes Kind bekommen. So sa Iran ba niya nakuha? Ay na ano, pinanganak? Hindi ba doon, Frau? Kasi since ano daw, 1978 sa Iran na siya nakatira. Since 1978, sa Doshla na siya nakatira. Mm. Since 1978. Seit lebt sie in Deutschland. Ay, Sie hindi, hat parent. both nationality. Oo. So yung parents niya ano sabi, ihre Mutter ist Deutsche und ihr Vater der Namatay gestorben 1986. war Iranian. Seit 1978 lebt sie in Deutschland. So since 1978, nakatira na yung parents niya sa Germany. So mayroon siyang both nationality, si Yasmin. So since 1978, ano na siya doon. So parang pinanganak na siya. Hindi, Frau. Ano siya? Was born in Tehran 1967. Wurde, sabi Jasmine Tabatabay, wurde 1967 in Tehran geboren. Mm. So ano ba tanong doon sa number 1? Yung third child ba pinanganak ba niya ano? sa Iran? Hat im Iran drittes, third child. Oo. Third child. Sabi, dito yun sa unang sentence. Genau. Sabi niya, her first daughter come earlier als eine Frühere. Heiraten musste. Sige. Anong sagot saan? False? False. Kasi, di ba, 1978, yung parents niya nandun na sa ano. And then, giburin siya sa Tehran. Pero, yung parents niya, so parang sila, nandun na sila sa since 1978. Parang tricky yung tanong niya. Kasi ang tinignan ko din dyan yung second stance, Lang, yung okay. second sentence. So dito, 1967 siya pinanganak. And then, since 1978, nakatira na yung parents niya sa Deutschland na sila. Oh, wait lang. So ngayon, kung kukumputin niyo yung 1967 tsaka 1978, ilang taon pa lang siya dyan. So parang 11 years old pa lang siya. So hindi pa siya pwedeng magkaroon ng anak. So since 1978, doon na sila nakatira sa Germany. Ganun. So 11 years old siya. So ngayon, false talaga. Ayan. Gets? Yes. Okay. Gets na. Kailangan pa kami mag-isip. Nahihirapan na kami mag-translate. Kailangan pa kami mag-compute. Okay. Next. Vater liebt nicht mehr. Richtig. Genau. Tayo na yun. Sie mag noch andere Sachen als Filme. Falsch. Only other films? Only other things? Ano ba yan? May iba pa siya. Und bekam auch, wenn Reise, auch im Theater konnte man sie sehen. So, nagta-theater din siya eh. Perfect. So, falsch. Sie mag noch andere Sachen als Filme. So, richtig pala. Ay, bakit? Kasi hindi lang sa film eh, may theater pa siya. Musikirin din siya. Tsaka, Oo nga. Ay, so, antindi ko. Only. she still do other things than film. Sabi niya. Okay. So, sie hat einen Preis für ihre Arbeit als Sängerin bekommen.
Falsch. Falsch. Okay. Nach dem Sommer kommt ein Film mit ihr im Fernsehen. Falsch. Herbs ang naintindihan ko siya. Sabi niya, die man im Herbst im Fernsehen sehen kann. Ano sabi niya? O, diba, after ng summer, anong susunod sa summer? Herbst. Herbst. Oh, nakalagay dito, oh. Letztes für Berlin, die man im Herbst im Fernsehen sehen kann. So sabi niya, nach dem Sommer kommt ein Film. After summer. O, tama. After summer, die Herbst. Genau. So, richtig. Ay, pastilan. After summer. Take note niyo yung mga trick-trick na yan. Mga ano yan? Tricky question. Ayan na. Kakaloka. Okay. Kailangan natin talaga mag-asa. Grabe naman. Wala ka reading comprehension. May logic pa po kasama. Oo. English din mo yan, sasagutin ko yan ng tam. German. Okay. F. P. Nummer 11 is F. Nummer 12. G. G, richtig. 13. A. X. Ay, X siya. Naku, magpatay ako dito. Yung 14 ang X ko. Per Ano? is B. B. And Thompson is A. Ha. Ay, E? Ano ba yun? Ay, nakakaloka. 9/15. Tumaas lang ng unti sa horan. Okay. Hirap pumasa. Hirap. Kaya talagang kailangan review to talaga. Bago ka mag-exam. Kailangan talaga mag-practice. Maghanap nga ng mga exam na ganyan pa. Okay. So, nationality niya? Französisch. Französisch, genau. Französisch. Und dann Kurswahl? Yung nasa gitna, Frau. Ito. Dry is B1. Asway. Ay, ano ba? Bakit B1? Ay. Ano nga po yung Kentis is knowledge. knowledge. Kentis. Okay, number 4. Ang sinagot ko dyan is keine Unterpunkt Notiz. Now, richtig. Welches Buch kaufen soll? Welches What soll ich? Oh. So, welches Buch soll ich soll ich? kaufen? Pwede rin na rin yun. Pwede naman yun, di ba? Kaufen soll. Welches Buch soll er kaufen? Pwede. Welches Buch soll ich oder soll er? Pwede.
Okay, good. Right, 4 points. Nagkamali ako dun sa as why. Bakit ba ako? Bukas na tayo ano, Frau. Expression, sige. Bukas na lang. Sige, House of Gabin nyo na lang yung expression ng tile eins. Prepare nyo na lang yung tile eins, zwei, at saka dry. Sabi na lang naman. Sige. Para ano, makapag-ano kami na mga ano namin. Gamitan nyo ng yung ready made. Academic film. Oo. Ano yan? Ang tema? Or love? Or loud. Ano bang gagawin pa natin after day after tomorrow? Sa Friday, magaganyan pa rin ulit tayo. Focus na tayo sa more speaking na lang. Sa speaking na lang tayo mag-focus. Okay. O, sige. So, ano ang tawag dito? Mga ganitong type na lang ng question din. Sa TELC na lang din. Oo. I-perfect nyo yung expression ng tile eins. Mga 2 to 3 sentence. Yung namay wag na. Yung alter, mga ganun, pababa. So, 2 to 3 sentence. Perfect nyo na yan. Dapat perfect na rin yung Para yun na yung magiging nyo. I-memorize nyo for exam nyo. For exam. And then, dito naman, paghalu-haluin ko na siya. Iba-ibang tema na siya. Tapos tatanungin mo na lang din kami. May mga possible na pwede rin itanong dun sa exam. Para masanay din kami. Pero dito kasi, by partner na to, hindi na mangingialam yung examiner. Dito lang oo nga sa pala. follow-up question yung examiner. Sa tile Dun pala sa ano pala yun? Dun sa meron pa ba dun itatanong? Wala na. Wala Diyan din. sa tayo, wala na rin. Kasi ano yan eh. Ano ba yan? By partner lang. Remansay planning. Okay. So try, natin. Pwede bukas, na lang tayo, speaking. Tapos sa Friday, speaking na lang din. Sige, Frank. Para more on speaking na lang tayo. Oo, more on speaking na lang tayo. Kasi yung reading and listening talagang kailangan talaga dyan. Tsaka magbasa. Mag-send ako ng mga Send mo na lang sa amin, Frau, yung ibang mga possible tests na pwede namin pag-practicean. Yung mga may exercises pa ako dito ng TELC, isend ko. Oo, sige, Frau. Sasagutan ko na lang yan personally. Sige. Yun nga lang sa Horen, hindi ko na naririnig. Or pwede mo isang file to. So, mayroon din siyang mga vocabularies, ganun. Oo. So, pag-review. Yan pwede mo sa akin isend. Kasi nahihirapan din ako sa vocabs sa reading. Oo. Pero Diba? practice ko rin po yan. Sa na lang po, sa WhatsApp, i-reviewin ko din po yun. Oo, isend. Sa WhatsApp. Or doon na lang sa sa Drive. Doon sa may, kung saan nakalagay yung mga recorded class. Recording natin. O sige, Frau. Doon na lang namin siya hanapin. Baka kasi malaking Pero, Frau, ang tawag dito,
kahit tapos naman na ng ano, pwede pa naman namin ma-access yan, di ba? Yes po, oo. Mm. Okay. Sige. Sige. Okay, sige. Danke schön. Gute Nacht. Ganda. Danke schön, Frau. Yes.